Der Beduine mit Kamel Der kommt sonst nie zu Nasser Oder wenn man auf der Autobahn mit dem Auto fährt Was braucht man dann, Wasser den Motor zu kühlen Und zu Haus braucht man's zum Spülen Man braucht es ebenfalls, wenn auch selten mal am Hals Wasser ist zum Waschen da, Falderie und Faldera Auch zum Zähneputzen kann man es benutzen Wasser braucht das liebe Vieh, Faldera und Falderie Selbst die Feuerwehr benötigt Wasserseh Ohne Wasser gäb's kein Paddelboot Keine Ölsardinen auf dem Brot Und am Strand der Riviera Wär es heute schon viel leerer Auch die Wasserspülung wär... Im Namen von der Feuerwehr Stums sage ich Dankeschön lieber Sportverein für die Nominierung zur Coldwater Challenge Eis krieg's sicher Komm ein Bier für uns Dafür wird alle sagen Gruppe hinter mir anhäufeln Wie ist das denn? Was wird ein Bier für uns? Wie ist das denn? Sie können sich ein Bier herrenn Kommen dann! Kommen dann! Kommen dann! Komm dann! Ah ja, dass ich es nicht vergieße, nominiert werden für uns die Kameraden, der Freiwilligenfeier wird Bernstein, der Freiwilligenfeier wird Elaschloh und der Freiwilligenfeier wird Römer. Ich freue mich schon auf ein Video, oder auch nicht, dann freue ich mich auf die Hausnummer das Bier. Pfiat euch! Wenn der Beduine mit Kamel nach Ägypten zieht, braucht er kein Öl, aber ab und zu mal Wasser, denn er kommt sonst nie zu Nasser. Oder wenn man auf der Autobahn mit dem Auto fährt, was braucht man dann, Wasser dem Motor zu kühlen und zu Haus braucht man's zum Spülen. Man braucht es ebenfalls, wenn auch selten mal am Hals. Wasser ist zum Waschen da, Falderie und Faldera. Auch zum Zähneputzen kann man es benutzen. Wasser braucht das liebe Vieh, Faldera und Falderie, selbst die Feuerwehr benötigt Wassersehen. Wasser ist zum Zähneputzen kann man es nicht mehr, wenn man es nicht mehr geht. Wasser ist zum Zähneputzen kann man es nicht mehr, wenn man es nicht mehr geht. Vielen Dank.